Es ist kalt am Bernsteinsee und das bedeutet, ich teste heute bei kalten Temperaturen eine Montageart, in der exakt beschrieben wird, dass sie perfekt ist für kalte Temperaturen. Und raus hier mit dem nächsten Fisch. Und ich bin sehr gespannt, was hier noch alles reingeht. Ich teste gerade schön basic auf einfachste Köder eine Montageart, die so gut wie nie verwendet wird. Und zwar so gut wie nie fürs Karpfenangeln. Ab und zu sieht man diese Montageart mal wieder fürs Karauschenangeln. Fürs Giebel- und Karauschenangeln wird die immer mal wieder verwendet, weil man damit eben auch eine Herausforderung abschließen kann mit dem Maggot Rig. Und das Maggot Rig, das schauen wir uns gleich mal ein bisschen genauer an, ein bisschen detaillierter. Und wieder raus damit. Hier auf der Route habe ich jetzt gerade eine Vergleichsmontage, um das ein bisschen einordnen zu können. Also ich teste hier einmal mit dem Pop-Up-Rig und dann habe ich hier zweimal, also beide Montagen oder beide Routen hier mit dem Maggot Rig in Kombination. Und ja, beides hatte ich dann auch gerade anfangs noch unterschiedlich. Also man kann ja das Maggot Rig, wir gucken mal eben rein, einmal zusammenbauen mit Pop-Up Mais und zum anderen dann hier mit der Made oder eben mit Caster. Und ich bin jetzt hier momentan bei der Made. Mit dem Caster kann man wahrscheinlich auch ganz gut, allerdings vielleicht eher auf andere Fische gehen. Vielleicht sogar sowas wie Aaland. Also gerade Caster und Aaland funktioniert ja auch im Low-Level-Bereich immer mal wieder ganz gut. Und wenn man das dann vielleicht kombiniert mit einem Muschelaroma, Pop-Up Maiskorn, dann kann das doch schon mal ganz gut funktionieren. Jetzt im Moment, wie gesagt, die Kombination mit der Made, weil wir eben auch in der Original-Standard Karpfen-Futtermische Fliegenmaden mit drinne haben. Das heißt, das hier in meinem PVA-Netz ist gerade die Original-Karpfen-Futtermische, wie man sie hier unter Futtermischen ganz normal basic eben auch herstellen kann. Übrigens, wenn du kein PVA verwenden kannst und das auch testen möchtest, stell einfach hier diese Bällchen her. Ich angel hier gerade nur auf 9 Meter Entfernung. Das kann man halb aufgeladen ganz locker anfüttern und schon kannst du den Spot genauso testen. Also direkt wieder raus hier auf die 9 Meter. Zack, ganz locker da vorne hin und dann weiter ausprobieren. Das Ganze hatte heute im Livestream Fredika geschrieben und meinte, probier doch mal hier die Stelle. Hier klappt es richtig gut auf schwarze Johannisbeere in der Farbe Gelb allerdings. Und das habe ich natürlich gemacht. Das heißt, ich habe jetzt hier einmal mein Test-Setup genommen, habe hier einfach schwarze Johannisbeere Gelb genommen mit schwarze Johannisbeer Dip. Und weil ich hier jetzt eher auf große Fische aus bin, habe ich jetzt in dem Fall einen 1,0er Haken verwendet. Wenn du also mehr auf Masse aus bist und mehr Prozente vielleicht im Grundangeln noch machen möchtest, dann kannst du dich hier hinstellen, vielleicht mit einem 4er Haken oder einem 1er Haken. Damit bist du dann auch richtig gut in Masse unterwegs. Also, so sieht das Kescher-Bild zurzeit aus. Ich habe in der Nacht angefangen, da war leider natürlich noch nicht ganz so viel los, aber dann in den Morgenstunden ging es auch langsam los. Dann habe ich noch das Setup ein bisschen umgeändert, habe die Caster rausgenommen, hatte dann also 2 Routen mit dem Maggot Rig und der Fliegenmade und eine Route mit dem Pop-Up Rig. Und bisher muss ich sagen, klappt es schon mal ganz gut. Das ist gar nicht so verkehrt. Die Größen sind auch ganz in Ordnung. Und man könnte das natürlich, wenn es so gut klappt, auch nochmal weiter modifizieren. Wenn wir das Maggot Rig einstellen, haben wir hier die Information stehen, für was das Rig gut geeignet ist und wie es im Idealfall wirken soll. Also, wir haben hier die Information, dass das Maggot Rig mit Made oder mit Caster eben in Verwendung. Also, wir haben hier die Information, Made oder Caster in Kombination mit Pop-Up Maiskorn. Es funktioniert auf verschiedenen Untergründen, was auch schon mal gut ist. Und es ist besonders wirksam bei kühlen Temperaturen. Also, das ist der Grund, warum ich jetzt gerade, weil das Wasser gerade kühl ist, warum ich jetzt gerade
das Magadrig teste. Hier in dem Fall baue ich das jetzt noch mal ein bisschen kleiner zusammen. Das bedeutet, ich nehme einfach nur mal den 6er Haken, mache hier auch den Kunstmais Johannisbeere drauf und verwende jetzt hier die Larven. Hier könnten wir allerdings auch noch mal etwas umstellen und das teste ich auch gleich noch mal, jetzt gleich mit den anderen 2 Routen. 5 Larven, 10 Larven oder 15 Larven. Und das fangen wir jetzt hier einfach auch nochmal an in dem Test. Also relativ klein, 5 Larven, kleiner Haken und dann eben hier diese Kombination. Das geht jetzt hier erstmal raus, auch wieder auf die lockeren 9 Meter. Und dann kommt hier die nächste, die bauen wir auch dann direkt nochmal um. Okay, eine Brasse, auch interessant. Hier gehe ich jetzt auf einem 1er Haken rein. 1er Haken in Kombination mit 10 Larven. Also Johannisbeere, 10 Maden und das Ganze geht dann auch wieder raus. Und auf der dritten Kombination machen wir es dann ganz übertrieben groß. Hier lassen wir das mit dem 1-0er Haken, kombinieren dann hier allerdings die Johannisbeere mit 15 Larven. Und dann geht das Ganze hier auch wieder halt ohne Futtermische raus. Denn ich glaube, Futtermische haben wir mittlerweile genug am Spot. So, raus damit. Und jetzt haben wir hier nochmal eine Variation in der Magadrig-Kombination zwischen Johannisbeergelb und der Made und der Futtermische, der Basic-Futtermische. Die könnte man jetzt natürlich auch nochmal umbauen. Das bedeutet, wenn man hier die Original-Standard-Futtermische hat, so wie sie eben auch vorgegeben ist von RF4, könnten wir hier natürlich jetzt nochmal eine Johannisbeer-Komponente vielleicht einmal mit den Feed-Pellets mit reinbringen. Und hätten damit dann eigentlich auch schon eine ausreichende Futtermischkombination. Gerade in den letzten Tagen testen wir ja sehr viel die verschiedenen Futtermischen und speziell diese Basis-Futtermische hat auch jetzt zuletzt im letzten Livestream am Kupfersee wieder ganz hervorragend funktioniert. Ja, so sieht es jetzt hier gerade aus mit dem Magadrig. Ich teste jetzt einfach noch ein bisschen weiter. Teste du doch auch mal, wie funktioniert das bei dir? Welche Kombination funktioniert bei dir? Also 5 Maden, 10 Maden, 15 Maden. Was funktioniert bei dir am besten? Und natürlich darauf achten, hast du wirklich auch kühle Temperaturen im Wasser? Ist das gerade auch die richtige Situation für das Magadrig? Wenn du damit erfolgreich bist, gerne auch in die Kommentare reinschreiben oder natürlich auch im Discord einfach posten. Link zum Discord ist unterm Video und dort dann rein posten, was bei dir am besten funktioniert hat. Na guck, bei mir gerade die ersten Reaktionen hier auf 15 Maden beziehungsweise auf 10 Maden reagiert es hier auch gerade. Allerdings sind die Fische bisher noch echt klein. Also bisher noch nicht wirklich die großen Fische, die hier reingehen. Aber immerhin ist die Frequenz schon mal da. Ja, so viel hier zum Magadrig. Wie gesagt, einfach mal testen und probieren, was hier geht. Wenn du da keine Lust drauf hast oder du hast die Montage vielleicht einfach noch gar nicht freigeschaltet, dann einfach mit einem Pop-Up-Rig hier hinstellen, schön auf Masse gehen. Das hier ist einer der absoluten klassischen Spots, habe ich auch schon mehrfach gezeigt. Da gibt es auch schon ganz viele Videos hier auf dem Kanal zu diesem Spot. Das ist einer der wichtigen Spots, wo man immer wieder richtig gut auf Masse gehen kann. Teste hier in dem Fall auf jeden Fall im ufernahen Bereich. Du kannst es auch eher auf 6 und 7 Meter schon mal testen, weil du dann ja noch näher im flachen Bereich unterwegs bist. Und dann später testest du oder eine Stunde später testest du dann mal auf 9 Meter und nochmal später vielleicht auf 12 oder 15 Meter Entfernung. Das geht alles hier an dieser Stelle ganz hervorragend. Man hat immer wieder gute Ergebnisse hier. Wenn das Ganze geholfen hat, Daumen da lassen, Kanal abonnieren nicht vergessen, das hilft mir mega. Und dann sehen wir uns im nächsten Video. Bis dahin, Petri.